In der Schule Keniongasse in Wien-Neubau fand aktuell der Auftakt zur mittlerweile 5. Auflage der ersten Wiener Schülerliga in Judo statt. 3 Vereine aus Wien und 3 aus Niederösterreich kämpfen in dieser 5-teiligen Turnierserie bis April 2020 um Gold, Silber und Bronze. Die Veranstalter wollen den insgesamt 60 Athleten zwischen 8 und 11 Jahren eine herausfordernde sportliche Bühne bieten, verfolgen mit der Wiener Schülerliga aber noch weitere Ziele. Es geht darum, Kinder gefühlvoll an den Wettkampfsport heranzuführen, ihnen keine übermächtigen Gegner vor die Nase zu stellen und damit die sportliche Herausforderung und den sportlichen Wert für alle an diesem Bewerb Beteiligten möglichst hoch zu halten. Und auf der anderen Seite wollen wir ein wenig Vorfeldorganisationsarbeit machen für die großen Turniere in Wien, dass sich die Kinder, die hier über diese einjährige Turnierserie sich das Geschick und das Know-how um den Wettkampfablauf und die Grundfertigkeiten, die in einem Wettkampf notwendig sind, aneignen und dann auch bei den großen Wiener Turnieren reüssieren können. Die Wiener Schülerliga bestreitet aktuell ihre 5. Saison. Viele Athleten, die mittlerweile aus der Liga herausgewachsen sind, kämpfen aktuell um Landes- und Staatsmeisterschaftstitel. Ein deutliches Zeichen also für erfolgreiche, langfristige Nachwuchsarbeit. Die Wiener Schülerliga ist mittlerweile als fixer Bestandteil im Nachwuchsjudo im Osten Österreichs angekommen. Das finde ich sehr gut, das finde ich sehr positiv. Wir sind über 5 Jahre lang zu 100% ausgelastet gewesen, was mir zeigt, dass diese Art von Turnieren nachgefragt wird, dass diese Art von Turnieren gebraucht wird seitens der Kinder und seitens der Betreuer, damit, wie schon gesagt, man die Leute, die talentiert sind, die mehr können, speziell vorbereiten kann, um dann später auch bei den großen Wiener Turnieren, wie gesagt, gut abschneiden zu können. Erfolg sind aber auch viele helfende Hände im Hintergrund notwendig. Hinter der ersten Wiener Schülerliga steht ein Team von insgesamt 8 Mann, die diese Veranstaltung Jahr für Jahr auf die Beine stellen. Sie machen großartige Arbeit, denn Turniere dieser Größe und dieses Umfangs kann man alleine nicht auf die Beine stellen. Und ich sage ein großes Dankeschön an jeden Einzelnen, der dazu beiträgt, mit dieser ersten Wiener Schülerliga den Sport im Osten Österreichs um ein Stück vielfältiger zu machen. Die 2. Runde findet dann am 30. November in Baden statt. Auch dort darf man wieder großartiges Judo erwarten.